Also, das ist kein Review, weil die Kamera, die gibt es so in einer ähnlichen Form schon. Das ist die SL3 von Leica in Reporter Edition. Und ja, es ist ja nigelnagelneu, wo dann ein Demogerät wird. Das heisst, ich habe die Kamera noch nicht gekauft. Ich habe im Moment keine SL3, aber ist eigentlich auch okay. Ja, Leica-Sachen sind immer recht cool eingepackt. Du hast einen Aussenkarton. So. Und dann hast du in diesem Karton hast du eigentlich den Leica-Karton. Mal bei Dennis auf den Tisch geschossen. Und jetzt haben wir echt den schönen Innenkarton. Und ich hoffe jetzt, dass man das in der Top-Down-Kamera schön sieht. Ja, es tut mir leid, mir sieht man auch. Ich weiss, es stellt nicht scharf. Mega geil. So. Wow. Sieht hure gut aus. Wollt ihr auch schauen? Mal vor das Gesicht haben. Das ist doch einfach wahnsinnig sexy. Hey, nein. Oh, ich muss wieder Retour geben, leider. Also, das wäre schon gesehen von diesem ganz kurzen Unboxing. Wenn ihr mehr über die Kamera wollt wissen, lasst mich wissen, dann tue ich gerne mehr erzählen. Ich tue sicher ein bisschen mit ihr fotografieren und zeige ein bisschen, was man mit dieser Cooles machen kann. Für das habe ich das 90 mm, das ich hier drauf tue und jetzt heute Nachmittag ein bisschen brauchen. Darum, bis zum nächsten Mal.